Emmy, bist du fertig? Wir fahren doch heute zum Reiterhof. Nein, ich muss mich noch umziehen. Okay, ich warte unten auf dich. Benny, kommst du auch mit? Ich bin fertig. Darf Benny mitkommen? Lass ihn doch lieber hier. Hallo Hannah, du bist ja schon da. Ja, aber noch nicht so lange. Ich gehe eben zu Jessie, wir müssen noch was besprechen. Komm, wir machen schon mal die Ponys fertig. Hallo, Entschuldigung, ich brauche eure Hilfe. Ja? Wer ist die Besitzerin hier vom Hof? Das ist Jessie, wir bringen dich zu ihr. Da ist sie. Hallo, ich bin Marie Veilchen. Schön, Sie kennenzulernen. Ich suche ein neues Zuhause für mein Pony. Wir müssen umziehen und können es leider nicht mitnehmen. Oh, das tut mir leid, aber wir haben schon zu viele Schulponys auf dem Hof und können keins mehr aufnehmen. Ich war schon auf allen Höfen hier in der Umgebung und alle hatten keinen Platz mehr. Vielleicht können wir helfen. Was wollt ihr denn machen? Am besten gehen wir in die Stadt und sprechen da die Leute an, ob sie einen Pony haben wollen. Ja, wir basteln noch ein Plakat. Und was machen wir jetzt? Wir müssen warten, bis jemand vorbeikommt. Da ist schon jemand. Hallo, wir suchen ein neues Zuhause für ein Pony. Nein, danke, ich brauche kein Pony. Hallo, haben Sie Interesse an einem Pony? Es sucht ein neues Zuhause. Nein, ich habe keinen Platz und keine Zeit für sowas. Papa, guck mal, die suchen ein neues Zuhause für ein Pony. Nein, Clara, wir brauchen kein Pony. Oh, schade. Ich glaube, wir gehen jetzt mal lieber. Es kommt keiner mehr. Und, wart ihr erfolgreich? Nein, keiner wollte das Pony haben. Was mache ich denn jetzt? Wir können es beim Umzug nicht mitnehmen. Mama, können wir das Pony nicht nehmen? Jessie hat doch gesagt, es ist kein Platz mehr für Schulponys. Aber wenn ihr es nehmt, dann ist es ja euer Pony und kein Schulpony. Das würde gehen. Ja, dann nehmen wir es. Also hat das Pony jetzt ein neues Zuhause? Juhu! Wie sieht das Pony eigentlich aus? Warte, ich hol sie mal. Da ist sie. Das ist Lou. Wow, sie ist voll schön. Und, sollen wir noch spazieren gehen? Klar, was denkst du denn? Ich freue mich schon so auf unseren Spaziergang. Ich mich auch. Wo sollen wir eigentlich lang gehen? Ich würde sagen, einfach den Rundgang durch den Wald. Och nee, was machen die denn hier? Das Wetter heute ist aber echt schön. Ach, was macht ihr denn hier? Man kann doch nicht mehr in Ruhe ausreiten gehen. Und was macht ihr hier? Ausreiten? Wonach sieht's denn aus? Was habt ihr denn mit euren Ponys gemacht? Dekoriert, sieht doch super aus. Oh je, die armen Ponys. Ihr seid doch nur neidisch, weil unsere Ponys viel besser sind. Was können eure Ponys denn besser? Unicorn kann richtig viele Kunststücke. Okay, dann zeig doch mal. Ah, Hilfe! Aua! Stopp, Unicorn, bleib hier! Ist alles gut bei dir, Magdalena? Nein, Unicorn ist weg und mein Po tut weh. Seht mal, das ist Unicorns Schleife. Die hat sie bestimmt verloren. Da müssen wir nur ihrer Spur aus pinker Glitzerdeko folgen. Dann finden wir sie. Ja, bestimmt hat sie die Schleife abgeworfen, weil sie nicht mochte. Also das verstehe ich nicht. Wie kann man eine pinke Glitzerschleife nicht mögen? Also mir würde die Schleife auch nicht gefallen. Mir auch nicht. Dann machen wir uns mal auf die Suche nach Unicorn. Das könnt ihr gerne alleine machen. Ich habe schlechte Laune und mein Po tut weh. Ich setze mich jetzt hier hin und warte einfach.
Da vorne liegt noch was Pinkes von Unicorn. Da muss sie hier gewesen sein. Und hier hängt auch noch was. Und hier auch. Da vorne ist ja auch Unicorn. Wartet hier, ich gehe zu ihr. Komm, Unicorn, jetzt geht's nach Hause. Ich hab sie, wir können los. Magdalena, wir haben Unicorn wiedergefunden. Ach, Unicorn, da bist du ja wieder. Wo ist denn deine ganze Glitzerdeko? So, jetzt kriegst du erstmal wieder deine Schleife, damit du ordentlich aussiehst. Jetzt können wir gehen. Sollen wir auch schon zurückgehen? Ja, ich bin langsam schon echt müde. Und, wie war euer Ausritt? Eine Katastrophe. Unicorn hat mich abgeworfen und dann ist sie weggelaufen. Und jetzt tut mein Po weh. Oh, und wie habt ihr Unicorn dann wiedergefunden? Unicorn hat ihren Schmuck verloren und dann sind wir der Spur einfach nachgelaufen und haben sie gefunden. Wow, war bestimmt aufregend. Ja, aber ich hab mich voll verletzt. Jetzt tut mein Po richtig weh. Hast du dich denn wenigstens bei ihnen bedankt, Magdalena? Sie haben dein Pony wiedergefunden. Ja, okay, danke schön. Der Tag heute war aber echt aufregend. Ja, das kannst du laut sagen. Gute Nacht. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Like da und abonniert kostenlos meinen Kanal.